Iss mal deinen Kuchen. Nur die Mutigen kriegen was. Wer sich nicht zu mir traut, der kriegt nichts. Und ihr wollt mich nur aus der Hand nehmen. Was ist mit dir gekriegt? Das war ja ein ganz frecher. Ups. Sie fliegt sofort weg. Er fliegt sofort Na, weg. die haben ja Angst. Hallo. Wenn, Die ja, wissen ja nicht, ob ich so auf den Kopf haue. nein, wenn sie schon bekommen, dann sofort. Ja. Ja. Ja, damit nicht nur ein anderer klaut. Nur die Mutigen kriegen was. Wer sich nicht zu mir traut, kriegt gar nicht. Ja, aber. Ja, wir machen nicht so viel Wind hier. Oh ja. Die sollen doch hier mutig sein. Aber wenn sie fliegt, dann nicht. Sofort. Jetzt muss ich aber auch mal von meinem Brötchen essen. Das ist nicht so klein. Isst du lieber auf mit deinem Krummel am Tisch? Ja, mach ich ja. Oder? Na, die kommt immer näher. Na, das ist aber mein Kuchen, meine Liebe, ja? Ja, dann versucht, dass sie nicht deinen Kuchen klaut. Die hat schon Aber ich glaube, die wollen lieber mein Brötchen. Ja, ein bisschen geguckt. Also jetzt wird es ja schon gefährlich hier. Komm mir immer näher, wollen die nicht beißen? Jetzt fangt an zu scheißen, jetzt auch ab. Jetzt gibt's nicht mehr. Das ist Schluss. Es ist los. Das ist für uns. Okay, das ist Jupp, los. jupp. Bergi. Ja, alles auf den Tisch. Ja, vorher geschossen eigentlich. Das ist das. Kami sekarang sedang di spray di daerah tertentu Berlin, Jerman. Wie heißt nochmal? Eierschale. Eierschale. Die Schale vom Ei. Eierschale. Eierschale. Wah, suasana better. Aduh, menikmati suasana panas yang indah seperti itu. Oke, subscribe my channel.